Stell dir vor, du wachst eines Morgens auf und denkst, ich will reich werden. Aber nicht mit Arbeit. Das wäre ja altmodisch. Ich will Krypto. Und dann kommt die Idee. Eine digitale Quietscheente. Sie existiert nicht wirklich, aber sie ist einzigartig auf der Blockchain gespeichert und du kannst sie kaufen. Für echtes Geld. Klar. Deine Freunde lachen. Du hast 200 € für eine Ente bezahlt, die man nicht mal quietschen kann, aber du bleibst cool. Denn du bist jetzt Investor. Und wie jeder Investor willst du wissen, wird die Ente im Wert steigen? Was ist der Markttrend? Gibt es Enten-Influencer auf Twitter? Du lernst Wörter wie Hodl, DeFi, Cold Wallet und Rugpull. Du bist plötzlich Teil einer Community, in der ein GIF mit einem feuerspeienden Shiba Inu mehr wert ist als deine Küche. Die Kurse explodieren. Deine Ente ist jetzt 500 € wert. Du fühlst dich wie ein Genie. Du überlegst, den Job zu kündigen und nur noch mit Enten zu handeln. Aber dann... Tweet von Elon. Er findet Enten plötzlich zu laut. Der Markt fällt. Deine Ente ist jetzt nur noch 120 € wert. Und keiner will sie. Willkommen im Bärenmarkt. Du willst verkaufen, doch um das zu tun, brauchst du Zugang zu deinem Wallet. Das Passwort war irgendwo auf einem Post-it, den du weggeworfen hast. Kein Problem, sagst du dir. Ich habe ja die Wiederherstellungsphrase. Aber sie besteht aus 24 englischen Wörtern und du erinnerst dich nur an 5. 2 davon sind Banana. Jetzt googlest du, wie komme ich an meine Krypto, wenn ich alles vergessen habe? Antwort? Gar nicht. Blockchain verzeiht nicht. Du gibst auf. Aber dann sagt ein Kumpel, hast du schon von Staking gehört? Und zack, du bist wieder drin. Neue Hoffnung, neue Ente, neues Risiko. Denn du hast gelernt, in der Kryptowelt ist alles möglich. Außer Stabilität. Staking klingt super. Du gibst deine Ente einem Protokoll und sie legt sich für dich in die virtuelle Sonne. Dafür bekommst du mehr Enten. Oder Zinsen. Oder ein neues Token namens Duckchain. Doch eines Morgens wachst du auf. Und Duckchain ist verschwunden. Website weg, Twitter gelöscht. Deine Enten? Geflüchtet. Du googelst Duckchain Rugpull und findest ein Video mit dem Titel Ich habe alles verloren, sogar mein Badewasser. Du schwörst dir, nie wieder Krypto. Aber dann erzählt dir jemand von NFTs, digitale Kunstwerke, limitierte Enten mit Hüten, Sonnenbrillen und Laseraugen. Du kaufst eine Ente mit Cowboy-Hut für 800 €. Nicht, weil sie schön ist, sondern weil sie Utility hat. Irgendwo. Irgendwann. Der Discord-Server verspricht, bald gibt's ein Spiel. Oder ein Metaverse. Oder Merchandise. Vielleicht sogar eine Badewanne in 3D. Du wartest. Monatelang. Inzwischen fragt das Finanzamt, woher kommen 12.000 € Gewinn in Entenform? Du versuchst zu erklären, das war nur Luft mit JPEG. Finanzamt versteht keinen Spaß. Du suchst nach einem Exit. Aber der einzige Exit ist das Fenster. Nicht im wörtlichen Sinne, aber symbolisch. Am Ende sitzt du wieder in der Badewanne. Mit deiner echten Quietscheente. Aus Gummi. Für 2,49 €. Kein Passwort nötig. Kein Wallet, kein Elon Musk. Du drückst sie. Sie quietscht. Zum ersten Mal seit Monaten verstehst du wieder, was du in der Hand hast. Fazit? Krypto ist wie eine digitale Quietscheente in einem Whirlpool voller Haie. Du kannst mitschwimmen. Aber sei dir bewusst, die Luft könnte rausgehen. Investiere also nur das, was du bereit wärst, wortwörtlich in Enten umzutauschen. Und vergiss nie, je lauter es quietscht, desto größer ist oft das Risiko.